Hallo meine Lieben, Assalamu alaikum, wie geht's euch? Ich zeige euch heute sehr leckere Süßigkeit. Das ist mit nur 3 Sachen. Braucht ihr eine Schüssel Tapioca-Perlen, das heißt Sagudana. Und das kriegt ihr überall in Drogerie oder in asiatischen Shops, Laden. Und Tapioca-Mehl benutzt man für Verdickung der Suppen oder so. Deswegen ist es bekannt hier. Bestimmt viele wissen das. Und diese eine Schüssel Tapioca-Perlen ich habe genommen und ich mache das in Wasser und dann ich lasse das über Nacht ganz in Wasser bis morgen. Weil das muss weich werden und der nächste Tag ich mache das Süßigkeit. Ich habe das gelassen über Nacht. Das ist sehr gut. Die haben Untergewicht und wollen zunehmen. Die kann das gerne jeden Tag essen, aber die anderen ab und zu das Süßigkeit machen, nicht oft da. So, jetzt meine Tapioca-Perlen sind fertig. Ich habe eine Schüssel Tapioca-Perlen nehmen. Ich wollte nur mal hier zeigen, dass habe ich das genommen und einen Tag vorher in Wasser gelassen. Und eine Schüssel auch Zucker. Ich habe braune Zucker genommen und könnt ihr auch weiße Zucker nehmen. Und ein bisschen Mandel so reinmachen oder andere Nüsse könnt ihr auch benutzen. Dann wollt ihr und Kardemompulver, eine Teelöffel. ये मैंने 1 प्याली साबूदाना लिया है, 1 प्याली चीनी का लिया है, बादाम लिए हैं और 1 चाय का चम्मच इलायची का पाउडर लिया है। और जो साबूदाना है उसको रात को ही भिगो के रख दिया था ताकि सुबह तक वो नरम हो जाए। और अब मैंने उन्दान इन फाने eine Esslöffel Buttergeben und auch einen Teelöffel Kardemompulver. Ich habe reingemacht. Diese Sagu oder Sabudana oder Tapioca-Perlen full of carbohydrates und es ist voll of Energie. Das ist glutenfrei, deswegen kann jeder benutzen. साबूदाना जो है वो कार्बोहाइड्रेट से भरपूर है और फुल एनर्जी है इसमें और ये ग्लूटेन फ्राई है, सब ले सकते हैं इसको. Wenn unsere Butter ist geschmolzen, ich habe Sabudana reingemacht, Sagu oder Tapioca-Perlen, ich habe reingemacht und 10 Minuten ich mache das. Und ja, wir brauchen noch auch Essenfarbe, diese Gelb. Ich nehme Gelb, essbare Farbe, ne? और पीला रंग भी लेना है, एक छोटा चम्मच, 1 टीलोफल येलो जर्दा रंग. Das macht so Spaß, Leute. Das ist wie schleimig. Und so machen macht so Spaß. ये Schleim सा जो है इसको बनाने का इतना मज़ा आया. Und ich denke, ich mache auch ein Experiment, das vielleicht ich mache mit diesem Slime. जो सागू का पाउडर है ना, वो ज़ुप्पे गाढ़े करने में भी इस्तेमाल होता है ऐसे. So, ich habe auch gelbe Farbe reingemacht, Zucker auch reingemacht und jetzt ich drehe schnell. Das nicht das Knochen wird, das nicht das dick wird an die Stelle. Nicht Lumps kommt, das bleibt alles getrennt und schon glatt. Jetzt mein Zucker ist so weich und deswegen ist es einfacher. Seht ihr? Das macht so Spaß. Ich wollte stundenlang so machen, aber ich muss schnell rausmachen das. Das macht meinen Stress ein bisschen weniger. Guck mal. Wir müssen eine Tablette vorbereiten. एक ट्रे भी तैयार करके रख लें
Und diese Tablette mit Öl schmieren, weil später wir machen das rein in eine Tablette und ja. Meine letzte Video war, wie könnt ihr abnehmen? Und in diesem Video ich zeige euch, wie das zunehmen. Aber gibt es viele, die wollen wirklich zunehmen, weil die sind Untergewicht. Es ist fast fertig. Ah, und ich mache Mandel auch rein. Das habe ich zerkleinert. Könnt ihr auch so Pistazien oder Walnüsse auch so klein machen und drinnen machen. Aber ich mag nicht so viel Nüsse in Süßigkeit. So mag ich, aber nicht in Süßigkeit. Jetzt, ich mache raus und das Blatt. Und lassen. Glatt machen und lassen bis trocken, bis ठंडा होने तक रहने दें, bis cool ist, lassen और फिर dann schneiden in kleine Stückchen और फिर काट लें इसको छोटे pieces में और खा के देखें, das ist sehr lecker, dann essen und das nur gesunde Sachen. Jetzt wir können viel Sauce machen. Ich hoffe, gefällt euch. Probieren. Tschüss, Allah Hafiz.